So, heit spielt also Deutschland, oder wie? Ja. Gegen wen spielen denn die? Curaçao. Curaçao. Wow, auf das Zeug hab ich mal so gspieben. Das ist eine Insel in der Karibik. Ja, ein bissel was Blaues war schon dabei, aber so karibisch hat das jetzt nicht unbedingt ausgeschaut, was ich da hingelegt hab. Mahlzeit. Du, frag einmal lieber, ob noch irgendjemand was braucht. Braucht noch jemand was? Hacko, bring noch so einen runden Blue Curaçao. Ich weiß überhaupt nicht, ob wir sowas haben. Freilich. Da, schau her. Gehst du mal in die Stub, unterm Herrgott ist ein Schrankerl, da steht eine Flaschen drin. Was denn? Für alle Fälle. Meinst du, dass wir heut gegen die gewinnen? Ja, du bist gut, die haben ja nicht einmal so viel Einwohner wie der Landkreis Traunstorf. Ja, das sagt gar nichts. Ich sag nur Slowakei. Hey, du wieder, hey. Wie war's noch einmal mit ein bissel Zuversicht? Gegen die schießen wir mindestens vier Häusl. Siehst du das? Jetzt übertreiben wir mal nicht gleich, gell? 7 Curaçao. Oha. Sehr schön. Da schaut's her, Ladies. Ah, super. Danke. Oh, jetzt. So. Was ist mit dir? Pfui Teufel, das Zeug, wenn ich schon wieder. Okay. Prösterchen. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.